Das Unternehmen H. Schickling GmbH Maschinenbau aus Visbek ist ein zukunftsorientiertes und generationsübergreifendes Familienunternehmen mit über 250 qualifizierten Mitarbeitern. Immer nah am Kunden werden auf einer Produktionsfläche von 30.000 Quadratmetern Lasertechnik sowie Abkant-, Tiefziehschweiß- und Zersparntechnik angeboten. Von einfachen Zuschnitten, Montage komplexer Baugruppen bis zur modernen Pulverbeschichtung. Bei Schickling erfolgt auf Basis höchster Qualitätsanforderungen alles aus einer Hand. Genauso wie die einzigartigen Schickling Grills, die sich durch ihre einfache und vielfältige Handhabung als auch durch einen enormen Qualitätsanspruch auszeichnen und durch ihr zeitloses Design bestechen. Nur wenige Handgriffe reichen aus, um von Holzkohle auf Gas umzustellen. Das Gasgrillsystem besteht aus hochwertigem Edelstahl und lässt sich stufenlos durch 2 Regler ansteuern. Durch Einsetzen des Kohlekorbs kann auf Holzkohle umgestellt werden. Schickling Grills, Barbecue-Qualität aus Deutschland.